Anlässlich des 60. Song Contests in Wien werden kanaltäglich zum Singen gebracht. Die feierliche Einweihung mit Umweltstadtrittin Uni Siemer fand heute Vormittag auf der Marie-Hilfer-Straße statt. An sechs Punkten in der Stadt wurden wasserfeste Boxen mit MP3-Player und Lautsprecher in Kanalöffnungen integriert, die bis zum Song Contest-Finale täglich zwischen 8 und 20 Uhr heimische Siegersongs von Udo Jürgens oder Conchita Wurst spielen. Wer sich den Sound aus der Unterwelt nicht entgehen lassen möchte, hat dazu noch bis 23. Mai die Gelegenheit.